So, liebe Freunde, wir haben die fünfte Startnummer, No Mercy, jetzt auf der Rennbahn, Achtung, wir werden starten, auf die Plätze, fertig, los! So, No Mercy ist von der Rennbahn runter, ist wieder auf schneller Geschwindigkeit, nimmt wieder die Kurve, sehr eng, auf geht's, kurz vor dem Ziel, die Stirnflagge, denkt daran, die Zielflagge muss auch noch schlagen, vergesst das nicht, da ist er, schnelle Zeit wieder, Achtung, fertig, los, toll, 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 naja, wieder,